Genau, passend zum Frühstück. Kaffee, gekocht. Danke, Laila.
Ah. Ganz logisch. So eine Rampe kann keiner auslassen. Wir steigen auf und springen runter. Oberhammergeil. Juhu! Das war jetzt der Trockenanzug, oder? Und Jolina? Unentschlossen! Ach, fick doch die Henne! Jawohl! Juhu! Yay! Hey Pete, hier duftet's. Frisch geduscht? Genau, ja. Hey, lovely boy. Heute gibt's Cevapcici, gebratene Kartoffeln, Zucchini, gefüllte Paprika, auf dem Feuer gegrillt. Pete fährt die Upper. Soca.
Ja, gut. Entschuldigung, dass ich dich in den Rückwärtsgang katapultiert habe. Ja. Ja. Hey, der kommt jetzt raus!
Scheiße. Das aber, da zupft heute mehr als gestern. Ich habe bloß keine Ahnung, ob sehen Sie. Ein bisschen warm, sicher. Okay, ich